Moin, mein Name ist James Cullshaw. Ich komme ursprünglich aus Bathgate in Westlothian, bin aber in der Kleinstadt Peebles im Südosten von Schottland aufgewachsen und bin noch dort zu Hause. Meine Hobbys sind Lesen und Schwimmen, hinzu spiele ich auch gerne Klavier und ich mache zurzeit auch eine Ausbildung zum Imker.